Wenn gleich mehrere gestandene Weltklasse-Golfer Tränen vergießen, haben sie gerade den Ryder Cup gewonnen. Team Europa hat sich in dem prestigeträchtigen Kontinentalvergleich mit den USA eindrucksvoll revanchiert für die 9:19 Schlappe vor 2 Jahren in Whistling Straits. Dem Engländer Tommy Fleetwood gelang vor 60.000 begeisterten Fans im römischen Marco Simone Golf and Country Club der vorentscheidende Punkt. Am Ende stand ein 16,5 zu 11,5 Erfolg für Europas Stars zu Buche.